Wir zeigen dir innerhalb von 2 Minuten die richtige Wickeltechnik sowie Tipps und Tricks zur optimalen Anwendung vom Lockenband von Lotta Curls. Wir empfehlen dir, das Lockenband mit frisch gewaschenen und getrockneten Haaren zu verwenden. Kämme nun deine Haare gut durch und teile sie in der Mitte zum Mittelscheitel. Lege das Lockenband nun mittig auf deinen Kopf und befestige es mit dem Clip, damit es beim Wickeln nicht verrutscht. Bringe alle Haare nach vorne und wickle die erste Strähne um das Band. Nun nimmst du bei jeder Umdrehung eine neue Strähne hinzu. Achte darauf, dass das Lockenband beim Wickeln immer gerade bleibt und sich nicht mitdreht. Wenn du das Band nämlich aufdrehst, läufst du Gefahr, dass sich der Zopf am Ende wieder aufdreht. Also Tipp Nummer 2, nur die Haare drehen, nicht das Band. Diesen Schritt wiederholst du nun so oft, bis du ganz unten angekommen bist. Am Ende befestigst du das Lockenband mit dem Scrunchie. 2 bis 3 Umdrehungen reichen hier je nach Haardichte. Das gleiche wiederholst du nun auf der anderen Seite. Achte beim Wickeln immer darauf, dass du die Strähne nicht nur von der vorderen Haarpartie, sondern auch von der hinteren Haarpartie nimmst. So bleibt das Lockenband nämlich in Position und verrutscht nicht nach hinten. Außerdem sorgt diese Technik dafür, dass du auch am Hinterkopf schöne Locken bekommst. Also Tipp Nummer 3, Strähnen von vorderer und hinterer Haarpartie nehmen. Mit der Größe der Strähnen bestimmst du übrigens auch die Größe der Locken. Umso größer die Strähne, desto größer werden später auch die Locken. Sind nun die beiden Seiten mit dem Scrunchie befestigt, kannst du die beiden Zöpfe noch etwas nachdrehen. Anschließend verkreuzt du die 2 Zöpfe am Hinterkopf und bringst die beiden Enden wieder nach vorne und bindest sie am Vorderkopf zu einer Schleife. So sind die Haare gut befestigt und halten auch die ganze Nacht lang. Nun musst du nur noch dein Clip entfernen und das war's schon. Viel Spaß beim Nachprobieren!